Es gibt immer die, die dazugehören und immer die, die draußen sind. Es gibt immer die, die sich alles nehmen und die, die alles verlieren. Wenn man jung ist, ist man dumm, weil man glaubt, man ist stark. Ich war auch dumm, aber ich habe gelernt. Ich habe gelernt. Das war's für mich.